Grüezi miteinander, herzlich willkommen. Neue Episode Spreiti Talks. Hoi zusammen! Hoi zusammen. Unsere Mission, unsere Episode steht unter dem Motto Fuck der Solarenergie. Yeah! Yeah! Weil ich habe mal gehört, Solarzellen, das Produzieren brauche mehr Energie, als sie jemals in ihrem Solarzellenleben kann hergeben. Interessant. Ich weiß aber nicht, ob das stimmt. Ich weiß nicht, ob das stimmt. Vielleicht kann auch ein Bullshit sein. Also schau, wir haben da oben noch eine kleine Challenge. Wenn ihr jetzt mir folgt, Achtung, dass ihr nicht das Haus abstürzt. Also schaut einmal, wir sind da auf einem Terrassenhaus. Da hat es jene Terrassen. Und die Challenge wäre, wir machen einen Countdown, wir gumpen Terrasse für Terrasse runter, bis der erste Donner auf der Straße landet. Das wäre der Sieger. Okay. Okay. Zuerst du Countdown. Ich rühre eine Granate, wenn sie explodiert, geht's los. Okay. Nein, ich bin mit der Knarre da. Er rollt immer schön an. Habe ich ausgelassen. Ah, bist du gerade runtergekommen? Nein, ich auch eine auslassen. Mit dem Fallschirm. Fucken. Es wird eben hure lang irgendwie. Na, ich glaube, der Schuld ist der Winner. Congratulations. Der Winsler. Ja, und der Winner Thank darf you, gerade sagen, thank wie es you. weitergeht. Ja, wieder mal eine Challenge, Challenge, Challenge. Wie sagen wir? Challenge? Challenge, Challenge. Werner Kaffee Challenge. Bernard Challenge. Ja, und das ist eine Lucky Ladeluke Reloaded. Und zwar haben wir das schon einmal probiert, aber ist total in die Pantalon gegangen. Ist etwas Neues bei uns. Oh. Hey. Und jetzt habe ich ein bisschen vereinfacht. Und deshalb Oh, wir sorry. probieren. Säckelkopf. Ja, vereinfacht dann immer gut. Bin ich dabei. Ja. Nein, das Ziel ist, mit einem Töff oben dran im Lastwagen reinzulanden. Wir haben das mal probiert am Cargo Bob, aber keine Chance. Der gagelt viel zu fest rum. Ah, du meinst dort, wo ein Cargo Bob einen Lastwagen gelupft hat? Genau. Und wir sind über eine Schanze mit dem Töff und haben versucht, im Lastwagen zu landen. Genau. Das hat, glaub ich, nicht annähernd funktioniert, wenn ich mich recht mag besinnen. Ja, genau. Knapp nachher noch mit dem Fallschirm, den wir probiert haben. Aber es ist schon sehr, sehr schwierig gewesen. Und darum... Aber am Schluss haben wir doch den Lastwagen am Boden gestellt und dann versucht, zu landen. Und nicht einmal das hat geklappt. Knapp, knapp. Ja, mal schauen, Lucky. wie es jetzt funktioniert oder nicht funktioniert. Was ist jetzt, Ich bin was ist jetzt allein. neu gemacht? Ja, aber jetzt ist in der Luft oben, ist der Lastwagen nicht am Cargo-Bob dran, sondern auf einer Ebene, die ich schon platziert habe. Ah, so, okay. Wenn wir Pech haben, geht er runter und dann müssen wir halt einfach auf der Ebene landen. Und wenn der Lastwagen oben ist, dann müssen wir hinten oben landen. Sieht Aber es etwas sieht schwebend. aus, als wäre er noch da oben. Hä? Jawohl. Also, Ja, Töff, welchen nehmen wir? Ja, wie man Wind. Ah, das ist irgendetwas, ja, okay. Okay. Gott verdammt, Gott halt. Ja. Und los. Ich empfehle auch ein bisschen das Männchen zu machen, wenn man über die Schanze geht. Sonst könnte es, glaub ich, sein, dass es einem auf die Fresse rührt. Mit dem Jolly Jumper. Genau. Ja, so wie mich jetzt. Ich habe das Männchen gemacht, hure Siech. Knapp vorbei. Und ich würde einen Backflip machen in der Luft, sonst schaffst du es nicht. Was musst du machen? Einen Backflip. Also ich soll dort oben auf dem Container landen. Ja. Sind ja aber Aber der tiefschwarz. Container, Ja. das Auto ist ja Also da ich bin unten. fast da oben gewesen. Ja, das Auto ist leider nicht da, aber soll ich es rauf tun? Aber ich glaube, es ist genug schwierig, nur schon auf der Ebene zu landen, als auf dem Auto. Ja. Ja, ich glaube im Fall auch. Ja, nur schon, es ist nicht hure breit. Kommen wir auch gerade? Jo. Knut hat sich ermordet. Ich habe ein bisschen Gift genommen. So, Ups, excuse. Ein komischer Töff. Gut, wo sind wir? Ah, da. Oh. Keine Waffe. Jacko, bist du da? Ich bin auch da, ja. Ich sehe euch zwar nicht. Die können nicht. Ah, ihr sind da viel weiter vorne. Ich. Wo seid ihr? Voilà. Wieso kann man eigentlich keine Waffe? Oh. Also meine Empfehlung ist einfach, sobald du auf der Schanze bist, voll hinterziehen, auch in der Luft. Dann kommst du genug hoch. Ja, so einen Backflip machen sozusagen. Ich würde einen Backflip machen in der Luft, sonst schaffst du es nicht. Okay. Probieren, probieren, wir haben ein paar Mottos hier. Ja gut, sie sind noch stabil. Ja, da wäre Ja, ich ah, aber ich leider neben. daneben. Ah, aha. Es ist aber. Jetzt bin ich tot. Hast du sie aber nicht schlecht platziert, muss Ja, ich schon aber sagen. Es wäre knapp. Ich würde sagen, geschätzte 1,5 Meter bin ich Ja, daneben wieso bin gewesen. ich da hinten? Naja. Paris Hilton. Hast du uns gesehen fliegen? Ja, es geht, weil ich bin auch im Backflip drin war. Aha, Gesehen. okay. Gesehen. Gut, Komm, Jolly Jumper. go. Go. Ich habe übrigens gerade letztens das Lucky Luke Game auf dem Game Boy gekauft. Auf dem Gameboy. Gameboy, Game Boy, ja. ist geil. Ist Classic. Ist noch easy, ja. Classic. Ui. Nein, jetzt. Komm, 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 komm. Ja. Nein! Nein! Ich bin aber gelandet, gestreift, aber mit Bist viel hure Anlauf. knapp daneben. Meine Chance war grob gewesen, leider. Ja, musst das Männchen machen, sonst hängst du ein. Nachher. Ah, unten schon? Also bevor du auf die Schanze fährst? Ja, ich würde jetzt mit dem Männchen drauf fahren. Oh. Wie macht man das Weibli? Oh, Voll nein, Bremse sorry. und führen. Ja, So, ich wäre eigentlich schon wieder bereit. neue Runde. Auf geht's! Hey! Ja, das Problem ist da so schön in der Mitte zu jumpen. Oh, no. In der Luft kannst du noch ein bisschen Jo, korrigieren. Nein, je ich nachdem. bin zu fest. Nein! Oben Ja, das musst du Problem voll- ist, Also ich würd, ich bin schön drauf gewesen, aber ich kann nicht können Ja, ich habe stoppen. dich gesehen. ja, musst X und L2 drücken, dann schaffst du es immer noch. X und L2 zum Halten. Ja. Was ist denn das? L2 ist Bremse und X ist Handbremse. Und du hast Aha, grad gut, vorne aber Aha. das war Bremse. so knapp an der Grenze gewesen, ich weiß nicht. Aha. Okay. L2 und X, dann schiesse ich. Ah, L2. Ja. Excuse. Ah, das ist ein hoher Vollstopp. X. Ja. L2. Ein bisschen üben. Ja, also. Aha, ja. Na komm, das machen wir jetzt den ganzen Tag. Schaffen wir schon. Jawohl. Na ja. Schön gerade anfahren ist das Wichtigste. Dann geht das. Nein, Jetzt Scheisse. L2. Nein, jetzt bin ich drüber. mitten Ja, ich drinnen bin darfst du eben nicht fliegen. Das ist korrupt. Yeah. Was, bist du oben? Ja. Nein, Wie wieso? viel Töpfe können wir Ruhe stellen? 12. Bist knapp, aber... Ah, ja, wink mal runter. Wo bist du? Ah, dort, ja. Ja, ich kann nicht zoomen. Ja, geil. Gratuliere, verdammt. Kommt auch. Ja, komm mal, ich sehe dich dann schön von da. Hast du ihn voll durchgezogen, weil ich bin zu weit geflogen das Mal. Ja, ich würde den Backflip nicht ganz voll durchziehen, weil wenn du schon ein bisschen mehr als über der Hälfte bist und loslässt, dann tut er sich schnell gerade stellen. Aber mach den Backflip auch fertig. Und dann kommst du nicht ganz so hoch und mir hat es wirklich gerade perfekt gelangt. Also loslassen muss dann schon von Hand dann gerade stellen, oder? Ja, musst mal probieren, wenn du hinterher drückst, dreht er sich ja langsam im Backflip. Und wenn du über der Hälfte bist, also mit dem Kopf schon wieder am Steigen, dann würde ich loslassen. Ah. Oh, Aha. oh, Jacko, nein! Nein, L2 und verdammt. X. Dann wärst du da. Ja, ich habe irgendwie R, 3 und 4 gedruckt oder so. Gas geben. Der Scheiße. nächste. Nein, ich dummer Arschkopf. Nöte, auch schön. Oh, das ist zu weit. Ah, oh. Sieht geil aus von der. Ja, aber Fliegst ich habe das nachher mal Gefühl, ey, wenn du das ein paar Mal liebst, dann kannst du das blind. Im Schlaf. Ah, so, jetzt Knoten. Jetzt kommt es drauf an. Was? L2? X? Ich glaube, ich jetzt viel Anlauf Handbremse, gehabt. normale Bremse. Oh, Oh, Ah. viel zu. Ah, nein, nicht einmal. Oh, ein bisschen nebendurch. Ja, du, ich komm Ist mal nicht ganz runter. so hä? gut gewesen. Ja, gern. Ja, bist geil, ja, geil ausgesehen. Ja, Hure schon wieder zu Selbstmörder. weit. Ja, Ah, kein Fallschirm. schaffen wir da nicht so gut. Aufschauen. Ich fliege jetzt immer zu weit. Das glaube ich ja gar nicht. Die Aufschlagmöglichkeiten sind Ja, im das ist Ich würde GTA nicht, so nicht gut. zu lange im Backflip bleiben, sonst ziehst du zu lange rauf. Dann kommt er zu hoch. Tschiku. Wo ist Le Jacko? Es Ja, will. da ist es. Oh, Schön. Cinema Mode drin gehabt. Ja, du, von mir aus kommen wir. Okay. Oh, sorry. Also XL2. Hey, ich fliege immer zu weit. Nein! Mm, Fliegen die nicht zu weit? Ah, auch nicht schön. das Mal bin ich gar nicht geflogen. Also auf die Fresse, ja. Wenn du das Männchen Ich bin auch machst, schon zu weit geflogen. fliegst du dann auch langsamer irgendeinisch. Irgendwie. Ich Ja, habe aber jetzt ich würde es nicht voll durchziehen, den Backflip. Hast du mal gemerkt, wenn du loslässt, dass du schneller drehst? Ja, am Anfang habe ich eben immer voll durchgezogen und dann habe ich das Gefühl, nicht so weit gekommen. Und jetzt Bin ich habe ich auch ihn abgebrochen und dann. Also schon den Bin ich Backflip viel weiter. fertig machen. Okay. Also auf geht's. Also einen Backflip durch. Ja. Aber eben am Schluss kannst du auch ein bisschen loslassen, dreht er sich schneller fertig. Aha, so. Also mir hat es geklappt, so vielleicht kommt es ja noch ein bisschen auf den Anlauf drauf an. Ja, wieder da oben. Nein! Fallschirm! Aber wenn ich den Backflip mache, dann fliege ich einfach höher, glaube ich. Ja. Und wenn ich ihn abbricht, Aber wenn du dann fliege ich ja, wenn weiter. du loslässt. Okay. Aber ich fliege jetzt nur noch viel, viel zu Du weit musst im Moment. mal, wenn du so wieder runterkommst, runterschauen. Ich glaube, ziemlich dort, wo du hinschaust, landest du etwa. Okay. Kannst recht korrigieren, also wo du landest. Knot, Ja. darf du schnell in die Fresse reinschiessen? Ja, ich dir nachher auch. Ja klar. Und watch. So ein Scheissdreck mit der Sicht. Hä? Oh, das ist jetzt ein Ding, ja? Lucky Luke-mäßig gewesen, so Gegenüberstellung. Hui. Oh du, das könnte man mal machen. Wie ist das gelaufen im Wilden Westen? Weißt du, die Gegenüberstellungen? Ja, so Rücken an Rücken, nachher 10 Schritte voneinander weglaufen, dann umkehren und schiessen. Wo bist Das du? spricht nichts dagegen, dass wir das Ja, einmal das würden müssten als wir auch Challenge mal machen, oder? Wo bist Ein paar Cowboy-Hüte holen. Cowboy-Hüte, ja. Das wäre ein Lucky Luke Reloaded. du? Bist du vor? Ja, ich bin leider dort vorne gespannt. Hast du einen Töff? Ja, Ja, das. wieso trifft es immer Wunderschön. mich? Hä? Wie beim Eierdeutschen, oder? Bei immer schwächeren Glied. Komm, zeig dein Glied. Hättest du gerne. Oh, so ist gut. Dein Töff klaue ich auch noch grad. Nimm mir nicht mehr so viel Anlauf. Ja. Also. Ready, Sind wir parat? Go. Go! Go. Go, go. Muss ich gehen? Vor. So, nicht aber. Oh nein! Ja, jetzt bin ich wieder zu weit. Ah, ja, zu weit. Gut, jetzt bin ich ein bisschen krüppelig geflogen. Ja, wir sind dann irgendwie zusammengeprallt in der Luft. Die letzte Zeit ist immer verschissen gelaufen. Ja, so zwei Töpfe Am Anfang sind ist schon mal besser da oben. Ja, gut. Du, beide? Ja. Gut, du bist natürlich der Creator, oder? Du Oh. spürst das richtig. Gott verdammt, wieso bin ich immer der Schwach? Ja, ich bin tot. Ich bin auch gestorben. Ah, du bist So, Knot Ja, auch. lieber tot als kein Töff. Ich glaube, gerade beide erledigt. Sound. Ah, das ist der Knot. Ah, da auch. Beide. Ei, yes. Ich kann dir meinen Töffel geben. So ein Scheiß. Schießmaschine. Musst mal Männchen machen, nachher gerade Handbremse drücken. Männchen machen den Handbremse. Dann bleibst du fast da am Platz. Tönt nach einem Ah, ja. Konflikt. Was? Das geht nicht. So, also. Ja, geh mal. Ja, mal. Oh. Ja, wenn du schräg kommst, ist eben ein Scheiß. Ja, wenn du genau zwischen den Rampen abspringst, dann. Ah! Ja, komm, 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 komm. Das Komm. bringt. Ah, so knapp. Hey, nein. Immer hure knapp. Lucky, lucky. Ja, jetzt bringt es nicht, aber. Niederlagenserie, jetzt ist schon wieder so ein Scheiß. Das hasse ich, die Niederlagenserie. Check die nicht, was wir da machen. Nein, jetzt bin ich mit drin und das hat mir wieder auf die Fresse. Schon ist nie passiert. Fresse. Ja, aber genau zwischen den Ah, Dingen. zwischen musst du den Dingen, ja. aufpassen. Ich würde immer auf links oder rechts. Nur auf eine Chance. Oh, jetzt bin ich ein bisschen. Ah, du meinst in der Mitte von einer von diesen Genau. Rampen? Ey, ist so geil, jetzt habe ich deinen Schatten Mein gesehen. Töff ist da oben geblieben, aber. Nein! So knapp! Sind drei Töpfe da oben jetzt? Ja, jetzt sind drei da, aber schön knapp. Du bist aber Ja, okay. schön genommen, Aber, geil. Ich bin runtergefallen. Ja, ist schön so. Ja, ich mach gleich weiter. Oh, jetzt haben. Ja, ich bin auch da oben. Ich habe einen runtergerührt. Ja, egal. Kannst du uns noch ein Hey, ich bisschen habe es zuschauen? geschafft. So geil, so geil, so Schön. geil. Einmal schaffe ich etwas. Einmal. Nicht schlecht. Oh nein! Aua. Scheiße! Ich hab Gas Oh, jetzt gegeben. hast du mich voll abgeholt. Shit, hast du mich voll abgeholt. Ja, da liegst So Und Töff ist unten dran noch in Ding reingefallen. So geil. In den Ja, Lastwagen, in in die Dings, ja. Ladeluke. Ohne Scheiß. Ja, perfekt. Jetzt im Nachhinein wäre es schon noch geil gewesen, wenn ein Lastwagen da oben gestanden wäre. Ja, voll. Noch ein paar Gasflaschen. Ja, genau. Voll. Ich hab die Taste nicht gefunden zum Bremsen. Ja, gell? Du bist voll nervös irgendwie. Jetzt komme ich raus. Wenn du bremsest oder wenn du loslässt, dann fliegt er nicht mehr so weit. Ja, genau. Also auch vom Gas weg und dann kannst du noch ein bisschen lenken. Ja. Und dreht er schneller. Ich hab gedacht, der dreht einfach Aber Bremsen fertig, nützt nichts in der Luft, oder? Ja. aber mal. Also, Bremsen nützt etwas in der Nicht- Luft. Also, der hat's einmal wenn du gedunkt. x in der Luft drückst. Oder wenn du Oder einfach auch vom loslässt, Gas dann weg auch und eben ein losgelassen. bisschen, musst auch dort hinschauen, wo du irgendwie landest, kannst du verdammt viel beeinflussen. Geht natürlich die Sonne unter. Schönes Abendrot. Ja, super. Jetzt braucht er wieder mal ein Opfer. Oh, viel zu hoch. Gar nicht gut gewesen, ey. Oh, komm, komm, komm. Oh, ah! Mit dem Hinterrad bin ich noch hängen geblieben. Aber jetzt habe ich es auch langsam drin. Ja, ich bin jetzt zweimal hure schräg gekommen. Schreckel. Draco, Jacko. Hihi. Jamona. Nein! Nein! I knew you Ah, okay. jetzt hat er I knew noch- you okay. Are you okay, Annie? Was war da gewesen? I knew you Der hat sich doch auch okay. Jacko genannt, oder? Annie? Was hast du das, was Michael hast du Jackson. da hinten vor? Hast du gemeint, wir fliegen so weit? Ja, das haben wir ja schon gefragt. Dort schwebt nochmal etwas in der Luft. Ja, dann kannst du mit dem Fallschirm hin, wenn du willst. Aha. Das können wir sonst nachher noch schnell probieren. Es hat sonst noch ein. Ah, fuck, ein Heli da. Sonst schnell Ein Fallschirm ah, fuck, ein Heli da. tanken. Ja, machen wir es doch jetzt. Wir haben schon 20 Okay. Minuten. Oh, jetzt sind sie verraten. So schade. Also schnell der Heli, ich hole ihn sonst. Hell E. Dort hat es so drei Mülltonnen, da können wir sicher drin landen. Mülltonne. Nimm ihn im Hat es noch Müll. Töfte hinten? Ja. Die hinten. Dann komm ich mit dem Hauptschrauber. Aha. Knot, Ja. Darf ich dir in dein Rottengesicht schießen? Gerne. Danke. Also mir Du kommst. stürzen euch. Ah, schön. Mit der Töpfe über die Wir stürzen uns Schanze. einfach aus dem Heli raus. Nein, mit der Töpfe über die Schanze und nachher hinten mit dem Fallschirm Ah, in eben den doch. Mülltonnen landen, die hinten oben sind. Ah, jetzt können einfach wir ein bisschen mehr falschen Anlauf aussteigen. Ah, jetzt verstehe ich. Das ist geschickt von dir. Sehr geschickt. Ah. Einer langt. Der Heli ist falsch, wenn du so ein Quatsch. Okay. Gut. Jetzt hat es gerade noch drei Töpfe. Ah nein. Also, ich fahre wieder hinterher. Ist der Schuld ja noch? Einfach am höchsten Punkt, oder wie? Ja, jetzt kannst du den Backflip voll durchziehen und oben drauf aussteigen, Fallschirm auf und mal versuchen. Ich weiss nicht, ob es geht, hinten zu landen. Hast du es noch nie probiert? Nein. Okay. Also, 3, 1, 2, 1, los. Das wird lustig. Ja gut, jetzt haben wir so einen Nicht in Knopf der Mitte, hä? Aha. Schön, Fallschirm. Ja. Du bist auf dem Ding gelandet, oder? Ja, fast. Wee. Nein, nein! Nein! Knot ist Dran oben. gelandet. Ja, da oben schon, aber nicht im Container. Ja, okay. Ja, aber nicht schlecht. Ja. Mich hat es rausgeschwartet. Bei mir bist du auf dem anderen Container gelandet. Wirklich? Ja. Also, schon drauf, aber hat mich gerade Aha, so. runtergerührt. Mit dem Fallschirm noch? Mit dem Fallschirm, ja. Ja, jetzt hat es nur noch ein TÜV. Wir haben noch Autos da hinten. Ah ja, Ah, das hat's noch. das Ja. ist Fallschirm. Sonst fahren wir mit dem Heli. Schade, kann man nicht so Wiederholungen anschauen. Ja, das wäre noch geil. Aus Schon von aussen, Perspektive. so. Slow Dann nehmen wir motion. noch die drei Autos, Wenn die ich es da selber hat. Ja. Ich hoffe, die hängen nicht ein. Aha. Aha. Auf der Schanze? Ja gut, wenn... Ist auch wieder raus wahrscheinlich, ja. Ja, ist nicht so eine normale Chance. Allora! Gut. 3, 2, 1, go! Nebeneinander. Am Arbeiten. Yeah! Wee. Oh, Ah, da nicht bin so ich hoch. Nein, nein, nein! Nein, voll Hast du vergessen. überlebt? Ah nein. Ist Nein, ich bin gestorben. Ich hab's gerade überlebt, so nicht wie der Checo mal. Auf dem Arsch gelandet. Voll Schon, vergessen. so am Boden aufgegangen. Ja. Wieso habe ich jetzt immer noch den Falschen gemacht? Oh nein, jetzt habe ich nicht. Aua. Ja. Wollen wir da noch einen Töpf mitnehmen? Ah, Schuld, jetzt schon noch einen drin, Ja, oder? ich ja, kann schon noch mitnehmen. Töpfe. Komm, probieren jetzt wir es noch noch einmal mit dem Töpf. Mit der Töpfe geht's. Einen hat's noch. Ja, Ja, das so war Fallschirm lustig. habe ich auch wieder getankt. Leider Nacht. Superman, ey. Bist du ab dem Hat Töpf? geil ausgesehen. Eine Abgesteckt. geile Aktion, ja. Wertvoll. Ja, die Schuld ist irgendwie wieder auf den Töpf draufgeflogen oder so. Wurde komisch ausgesehen. Ja, wurde knapp vorbeigeflogen. Aha. So. Also, das ist the very last try for this episode. Jetzt müssen wir uns Mühe geben. In 3, 2, 1. Ready to rumble. Ready to rumble. Oh nein. Oh. Fast Sehr der gut aus, von mir Jungs. gelandet. Sieht super aus. Oh, Komm, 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 oh, komm. oh. No! Schnell, schnell. Nein! Hinten Turbulenzen gehabt, scheisse. Ja. So. An der Kante gelegt. Challenge bestanden, würde ich sagen. Jawohl. Positiv, positiv. Ganz eine gute Sache. Ja, jetzt haben wir 26 Minuten. Hey. Ich würde sagen, wir danken euch viel, viel mal, dass ihr uns zugeschaut habt. Hoffen, dass ihr nächstes Mal wieder einschaltet, dass ihr weiterhin so lässige Sachen könnt sehen von uns. Ein schönen Abend. Tschüss zusammen, Ciao zusammen. Tschüss. Wiedersehen. Ade, schönen Abend.